Konrad Ferdinand Meier Gedichte Firnelicht Wie pocht das Herz mir in der Brust, trotz meiner jungen Wanderlust? Wann, heimgewendet, ich erschaut, die Schneegebirge süß und blaut, das große stille Leuchten. Ich atmet eilig wie auf Raub, der merkte Dunst, der stötte Staub. Ich sah den Kampf, was sagtest du, mein reines Firnelicht dazu? Du großes, stilles Leuchten! Nie prallt ich mit der Heimat noch und liebe sie von Herzen doch. In meinem Wesen und Gedicht, allüberall ist Firnelicht, das große stille Leuchten. Was kann ich für die Heimat tun, bevor ich geh im Grabe ruhen? Was geb ich, das dem Tod entflieht? Vielleicht ein Wort? Vielleicht ein Lied? Ein kleines, stilles Leuchten. Vielleicht ein Lied? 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 Vielleicht ein Lied?